Pass auf, der muss noch, was muss ich mache? Hausaufgaben, oh Gott. Ja, Mann, mach das. Blauer Topas. Smaragdschliff. Das Buch bin ich net, pass auf. Das heißt dann: Die Geschichte der Familie Huber. Als Andenken. Seht das? Wird ein Bestseller. So, in einer Stund muss ich wieder aussehen. Wobei, so immer wacht. Oh Gott, schön. Das Grauen am Morgen. Pass auf, einen Hunger hat er auch schon wieder. Wie meistens. Ja, gute Frau. Gut, noch Waffeln servieren. So, sie schreibt. Ja, pennt noch, das wird noch ein bissel dauern. Jemanden kennenlernen. Mann, ich krieg ma hin. Ja, pass auf, heut hammer Mittwoch. No blue. Driat. So, jetzt müssen wir raus. Moment. Wobei, dauert ein bissel länger. Flurney. Hey, hier schon. In der Leopardenhosen. Mookie. Nebo Sieg. Gark. Ja, gute Frau, wie schaut denn aus? No blue. Oh, Zart. Tashtul. Groosh. Nein, Mann. Da die Brotzeit. So, sie schleicht sie. Nerfta. Er isst was, er schreibt immer noch. Oh, Groovy. Was hat er zu spät gekommen? Das ist Wahnsinns. Wegen 7 Minuten. Sandeharn. Norkel. Oh, Marfuni. So, der Schulbus, der Sommer ist, die sind ja schon wieder da. Tiga Turba Lasha. Ja, gute Frau, mit Duschen wird nix mehr. So, er schreibt seine Hausaufgaben, ist er fertig? Wird das. Da schon ist, es stinkt. Bis in den Himmel. Ein Stress, hä? Die Kochfähigkeiten verbessern. Ein gruseliges Friedhofsposter. Irgendwo eine. Bei Chef einschleimen, jawohl. Halt angehende Heiratsschwindlerin muss des kenne. Ja, pass auf, Sie fahrt ins Polizeirevier. Du, so, wie schaut's denn aus? Steine, hä? Haben wir Steine im Park? Ein Giftpilz. Normalerweise liegen die Steine da rum, gell? Im Fall der Fälle. Sehn do ich koan. Du, wart einmal. Schachtraining. Damit kann ich die Logik trainieren. Pass auf, die sind da drin. Die anderen schuften noch. Machen wir den da. Der junge Politikerclub. Die Noten zu verbessern. Verzichte ich lieber. So, wie schaut's denn aus? Was ist passiert? Gestresst, ja, die auch noch. Du, wart einmal, gute Frau. Jemanden kennenlernen. Da gehen wir mal, gehen in den Park. Da rennt das ganze Gesindel rum. Die Wainwright. Wobei, die Brigitte, die hasst ja die Natur, gell? Ein Eisenhutsamen. Tu ihn da mit. Warte mal, kennenlernen. Wobei. Gute Frau, geh heim. So, mir kriegt noch die Krise. So, Philomena. Die muss allerdings wieder aussehen. Kaum daheim, muss wieder weg. Die Katastrophe. So, der Wickerl, was kann der machen? Ein Insekt fangen. Ja, Mann, wo find ich das? Einen Stein sucht er auch noch. Das sollte vielleicht, warte mal. Wir haben doch irgendwo einen Schrottplatz. Haben die Steine? Damit kann er sitzen, da geht nix. Aber steinige. Schaut schlecht aus. Alistairs Elixiere. Da is er, en Giftmischer. Da meine Schenke. Wie schaut da aus? Gibt's am Teich Steine? Aa net, oder? Schaut aa schlecht aus. Kein Stein weit und breit, gell? Sagt der Friedhof. Da is was. Könnt allerdings ein blauer Topas sei. Vielleicht bringt er Kohle, ey. Is ja das so. Die Katakomben erforschen. Schau mal an. Vielleicht findt er was. Und wenn's grad ein paar Tote sind. So, da hammer, wer is das da? Der Günter Grusel. Seht das? Waterstein. Den könnt er dann vielleicht begrüßen, wenn er zurückkommt. So, was treibt denn der Luis? Der Specke. Wer is die Tonne? Die Judy Bunch. Kebab. Ja, Baby, spiel mit. Wenn du da stehst. Tashmazil. Kupana. Hüpfekästchen spielen. Das is auch noch. Ja, boah. So, was is da los, ey? Das is ein Zombie oder wie, schön? Gottes Willen. Ja, Freunde, Zombie-Apokalypse in Sunset Valley. Hat uns grad gefehlt. So, was treibt denn das Bredel? Zocken schön. Die könnt allerdings einmal ein bissel putzen, wenn sie schon daheim is. Wart einmal. Da mal duschen und säubern gehen. Die Steinplatte. Und jetzt hammer schon bissel was eingenommen, gell? Immerhin. Wird schon langsam. Du, sag mal geschwind, wie schaut denn aus? Dein Sim betritt eine große Höhle. Schwimm durch. Aber der Logik hat er nicht gekriegt. So, sie is daheim, gell? Sie kann allerdings. Da will die Frau nicht zocken. Schreiben. So, da draußen, was hammer da? Wieder einen Zombie. Wie schaut's aus, geht da was? Scheinbar nicht. So, da draußen stapelt sich der Müll.